Gib dich bis über beide Ohren, such dir jemanden, nach dem du verrückt bist und der dich ebenso liebt wie du ihn. Wie man so jemanden findet? Vergiss den Verstand und hör nur auf dein Herz. Genau das fehlt mir an dir. Ohne Liebe hat das Leben keinen Sinn, glaub mir, mein Schatz. Wer sich in seinem Leben nicht einmal richtig verliebt, weißt du, der hat sein Leben gar nicht gelebt. Du musst es versuchen, denn wenn du es nicht versuchst, hast du dein Leben nicht gelebt.